Het überall eine Glocke gesucht und wo er nüt gefunden het, laut angefangen rufen. Hallo! Hallo! Aber niemand hat ihm Antwort gegeben. Das grosse, riesige Tor ist von selber aufgegangen. Und wo er im Schlosspark hineingekommen ist, hat er einen Stall gefunden mit einer vollen Futterkrippe. Er hat sein nasses Ross mit Stroh gut abgerieben, hat es fressen und festgebunden. Dann hat er nochmal angefangen zu rufen. Hallo! Hallo! Aber wieder keine Antwort. Eine Tür vom Schloss ist auch offen gsi. Und er ist in eine gemütliche Halle hineingekommen. Ein Feuer hat im Kamin brennt und ganz nah dabei zu ist ein kleiner runder Tisch gestanden und der steckt gsi mit Porzellan, so fein wie Seidenpapier und goldigen Schüsseln mit frischem Salat, Gemüse und knusprig gebratenen Gückeli. Er hat's vor Hunger und Durst nicht mehr können aushalten und angefangen essen und trinken. Dann hat er wieder gewartet.